Erlkönig Du liebes Kind, komm, geh mit mir, Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand, Meine Mutter hat manch gülden Gewand. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, Was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind, In dürren Blättern säuselt der Wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten, schön, Meine Töchter führen den nächtlichen Rhein Und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort, Erlkönigstöchter am düstern Ort? Mein Sohn, mein Sohn, ich seh es genau, Es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reiz deine schöne Gestalt Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt faßt er mich an, Herr König hat mir ein Leids getan. Dem Vater grauset, zerreitet geschwind, Er hält in den Armen das ächzende Kind, Er reicht den Hof mit Mühe und Not. In seinen Armen das Kind war tot.